Mein Fenster öffnet sich um Mitternacht, Die Glocken dröhnen von den Türmen nieder, Die Berge leuchten rings in Flammenpracht Und aus den dunklen Gassen hallen Lieder. Will mir der Lärm, will mir der Blutgeschein Des nahen Völkerkriegs erwachen deuten? Noch ist die Saat nicht reif, Die Glocken läuten dem neuen Jahr. Wird es ein besseres sein? Ein neues Jahr, in dem mit blassem Neid Die Habsucht und die Niedertracht sich messen. Ein neues Jahr, das nach Vernichtung schreit. Ein neues Jahr, in dem die Welt vergessen, Dass sie ein Altar dem lebendgen liegt. Ein neues Jahr, des dumpfe Truggewalten, Den Adlerflug des Geistes niederhalten. Ein neues Jahr, ein besseres wird es nicht. Von Goldgier triefend und von Gaunerei, Die Weltgeschichte einer feilen Dirne vergleichbar, Kränzt mit Weinlaub sich die Stirne, Und aus der Brust wälzt sich ihr Marktgeschrei. Herbei, ihr Kinder, jeglicher Nation, An Unterhaltung ist bei mir nicht Mangel. Im internationalen Tingeltangel, Geschminkt und frech, Tanz ich mir selbst zum Hohn. Den heilgen Ernst der menschlichen Geschicke Wandel ich zur Posse, das ihr gellend lacht. Den Freiheitsdursken brech ich das Genicke, Damit mein Tempel nicht zusammenkracht. Ich bin der Friede, Meine holden Blicke beseeligen euch In ewiger Liebesnacht. Wärmt euch an mir Und schlaft bei meinem Liede sanft und behaglich ein, Ich bin der Friede. Drum segnet denn auch für das künftige Jahr Gott euren süßen Schlaf, Das Todesröcheln des Bruders Auf der Freiheit Blutaltar verhalt, Wenn meine fleischgen Lippen lächeln. Nur wenn der eigene Geldsack in Gefahr, Dann tanz ich mit den Schellen lauten Knöcheln Sofortalarm, damit euch eure Schergen Zu den geraubten neue Schätze bergen. Warum schuf Gott den Erdball rund, warum Schuf grubsche Eisenwerke er in Essen, Als dass den Heiden wir mit Christentum Und schnapps das Gold aus den Geweiden pressen. Ein Halbjahrtausend ist das nun schon Mode, Doch sehr verfeinert hat sich die Methode. Kauf oder stirb, wer seines Goldes bahr, Den plagt dann ferner auch kein Missionar. Ich bin der Friede. Meine Schellen läuten, Sobald des Menschen Herz sich neu belebt, Und meine Füße, die den Tod bedeuten, Zerstampfen, was nach Licht und Freiheit strebt. Ich bin der Friede. Und so war ich, Tanze, auf Gräbern In elektrisch grellem Glanze, Es fällt zum Opfer mir das künftige Jahr, Wie das Geschiedene mir verfallen war. So sang die Göttin. Aber Gott sei Dank, noch ehe sie dirmenhaft Von hinnen knickste, bewahrt ich, Daß die übge Diva krank und allzu rot Sie sich die Wangen wichste, Daß schon der Tod ihr selbst die Brust gehöhlt. Und tausend Bronchien rasselten im Chore, Der rote Saft sprengt dieses Leichnamstore, Ehe er noch einmal seine Jahre zählt. Dann wurden unterirdische Stimmen laut, Der Mensch sei nicht zum Knecht vor goldenen Stufen, Es sei zum Herrscher nicht der Mensch berufen, Der Mensch sei nur dem Menschen angetraut. Ein dumpfes Zittern wie aus Katakomben Erschütterte den Boden, Also gleich ward jeden Gast des Antlitz kreidebleich. Bewahr uns Gott vor Anarchie und Bomben. Ich aber denke, ehe ein Jahr vergeht, Vergeht die Kirchhofsruhe, Böse Zeichen verkündend einen Krieg, Der seinesgleichen noch nicht gehabt, Solang die Erde steht. Noch ist die Saat nicht reif, Doch wird sie reifen, Und Habgier gegen Habgier greift zum Schwert. Es wird der Bruder seines Bruders wert, Dem Bruder mördrisch nach der Kehle greifen. Die Glocken sind verhallt, Verglommen sind die Feuerbrände Und verstummt die Lieder, Die alte, ewige, blinde Nacht Liegt wieder, Wie sie nur je auf Erden lag. So blind! Und doch hängt das Geschick an einem Haar, Und lässt sich doch vom Klügsten nicht ergründen, Wie werden diese Welt wir wiederfinden, Wenn wir sie wiederfinden übers Jahr.